Hallo, diesmal ist ein kleiner Laptop hier, den wir wahrscheinlich was ist. Da kommt kein Strom, geht nicht an, Netzteil ist neu vom Kunden. Ja, es reagiert gar nichts. Schließen wir ans Labornetzteil. Als wenn nichts passiert hätte. Es ist eigentlich kein Strom auf, nicht mal ein kleines Tick. Bleibt nichts anderes als öffnen. Wir sollen ausfinden, wo der Strom verschwindet sich. Der Anschluss ist in Ordnung. Wie ich sehe, das nächste Element ist auf der anderen Seite. Warum auch nicht? Also Board ausbauen. Okay. Und Reset am Ende des Controllers schadet nie. Jeder wird überrascht, wenn diesmal auch nur eine etwas Kleinigkeiten liegen würde. Ja, es nimmt weiter, es nimmt keinen Strom auf. Also
Also wir wissen schon, dass die Buchse selbst in Ordnung ist. Dann kommt hier schön an. Dann haben wir eine Sicherung. Eine Seite, Ausgangsseite. Sicherung ist in Ordnung. Die erste MOSFET, der kommt auch. Sein 19 Volt. Es kommt schon gar nichts raus. Und dann geht weiter schon selbstverständlich nicht zu messen. Also, erste MOSFET, eine Seite noch. Dann Strom hat. Ausgangsseite, gar nichts. Also, es ist einfach zu sagen, dass es sollte diese MOSFET schon sein. Auch wenn es nicht immer der Fall ist. Hm? Hier müsste dann kein Schluss zu messen. Ja, es sieht schon nicht so schön aus, kann aber durchaus nicht unbedingt an diesem MOSFET liegen. Schauen wir mal, ob irgendwo weitere Spannungen zu messen ist. Nein, er sollte auch hier nichts anliegen und sollte auch ja, hier haben wir aber doch noch etwas zu suchen. Hier kommen 19 Volt an. Aber es kommt nichts an den Akkuanschluss. Ja, es ist hier leider genau der Laderegler IC. Es kann sein, dass unsere MOSFET hier
wäre auch von dieser Hitze gesteuert, aber geben wir eine Chance, dass es eine einfache Lösung gibt. Ja. Ja, wir kommen damit leider so nicht weiter. Also doch, weil diese zweite MOSFET liegt im Kuschel. Eine kleine Kondensator, was so angegriffen wurde, so noch natürlich etwas schöner stehender.
So viel besser. Ja, hoffentlich. Diese Masse sieht die Kuhschlitz. Ganz genau. Okay. Und dann hier. Wir haben auch kein Kuhschlitz mehr gemessen. Kuhschlitz ja nicht das beste Wort für diese Fälle. Wir sollen nur ausfinden, was ist das für ein MOSFET, was wir brauchen. Ich glaube, das wird nicht sehr viel zu schwer auszufinden. Und die Ausführung dann sehen wir ja. S1319 gleiche habe ich ganz bestimmt nicht, aber also es ist ein 30 Volt 14 Ampere N-Channel MOSFET. Alternative habe ich dazu gefunden. Also, das ich nehme damit jetzt nicht zu viel Zeit.
Reinigung und so. Geht auch ohne Kamera. Das erste Mal wissen wir, ob wir schon weiter Strom haben. Oh, nicht nur Strom haben, das Board startete schon. Wie soll ich das zeigen? Ja. Also höchstwahrscheinlich dieser Fehler auch geprüft, gelöst, aber ich zeige euch, dass wir nicht nur hier unsere Strom haben, Menschen, wir haben das auch. Ausgang der ersten MOSFET und auch der Ausgang vom zweiten MOSFET. Ganz logisch, das Board ja startete wieder. Stecke das wieder in die Gehäuse rein. Nur provisorisch, dass Sie das auch sehen, dass das wirklich funktioniert. So, nicht Display-Anschluss ist richtig. Tastatur, der Einschalttaste auch auf die Tastatur integriert wurde. So, das Board steht recht stabil drin. Und jetzt Strom anschließen. Und bald sollen wir einen Bild gewinnen. Schon hat er mehr Leben als vorher gehabt. Ja, findet natürlich kein Festplatte, weil ich das nicht angeschlossen hatte. Aber den ist ja schon da. So, okay. Stoppe dieses Video in diese Stelle. War wieder ein recht einfaches Reparatur. Noch ein wenig Arbeit könnte ich mich sparen, wenn ich am Anfang die zweite Messung auch durchmesse. Aber ich glaube, diese wenige Minuten zählt nicht wirklich, wenn man so schnell ein Mainboard wechseln kann.
Also, bis zum nächsten Mal.